Im Liebesglück, Schwiegertochter Ingo hat neue Freundin Ingo, 27, schwebt endlich auf Wolke 7. Der Schwiegertochter gesucht Kultkandidat machte sich in den letzten Jahren mithilfe von Amor-Vertretung Ferra Intwein, 50, im TV auf die Suche nach der ganz großen Liebe leider stets vergebens. Dieses Jahr wird der liebevolle Sänger jedoch nicht mehr in dem Kuppelshof-Format zu sehen sein. Und das hat einen Grund, der Sohn von Lutz und Stubbs hat jetzt eine Freundin. Das verkündet der Brillenträger sichtlich happy mit einem Facebook-Video. Ich habe positive Nachrichten, ich habe mein Liebesglück gefunden, schrieb der 27-Jährige. In dem Clip ist die Herzdame des verträumten TV-Stars zu sehen. Liebevoll hat Ingo den Arm um seine Liebste gelegt und stellt sie seiner Community mit stolz geschwellter Brust vor, sie heißt übrigens Annika, ist auch in meinem Alter und sie ist jetzt die aktuelle Freundin an meiner Seite. Mit einem innigen Kuss krönt das Liebespaar den Kurzfilm und kommt danach aus dem Strahlen nicht mehr heraus. Mit und Annikas öffentlicher Liebesschau soll allerdings längst noch nicht Schluss sein. Im Gegenteil, wie der Reality-Star via Sozialmedia verrät, will er seine Fans auch weiterhin über seine Beziehung auf dem Laufenden halten. Im Gegenteil, wie der